Christian Morgenstern Der Walpfafffisch oder das Überwasser? Das Wasser rinnt, das Wasser spinnt, bis es die ganze Welt gewinnt. Das Dorf ersäuft, die Eule läuft, und auf der Eiche sitzt ein Kind. Dem Kind sind schon die Beinchen nass, es ruft, das was, das was, das was. Der Walfisch weint und sagt, mir scheint, es regnet ohne Unterlass. Das Wasser ran mit Zasch und Zisch, die Erde ward zum Wassertisch, und Kind und Eule, o Gräuel, o Gräuel, sie frissi fraß, der Walfa-Fisch.